Yes! Das ist doch das Herrlichste, wenn sich gegenseitig abfetzen. Und ich muss mich nur noch auf die Überlebende stürzen. Oder die Überlebende. Oh, trifft sogar mal einen Zombie, das wäre auch noch heiß. Eben, wäre geil, wenn der den Zombie würde treffen und dann würden sie gegeneinander kriegen. Und das ist doch herrlich. Ach Mann. Ja, komm da hin, komm da hin. Ha, ha, ha. Und eben, ich baue mir jetzt wieder bewusst keine Stegen ab, weil ich Gold finde. Sehr schön, dann machen wir einfach alles Boosterschienen daraus. Da kann ich nämlich auch ein paar Eisenschienen sparen. So. Wobei, das ist dann wahrscheinlich gar nicht mehr nötig. Nein, Skeletinho. Ach, komm schon. So habe ich's wollen. Ja, aber nein. So nicht. So, ja. Oh. Halleluja. Sticks habe ich dabei, gell? Ja, eben, Gott sei Dank. Sehr schön, sehr schön. This is how we do it. Oder so. Ich höre halt kein Hip-Hop. Wow. Hey, da. Ja, komm, ich nehme das jetzt auch noch mit. Vielleicht fällt mir noch etwas Cooles ein mit dem. Gut, nix. De rien. Ja, komm. Wer braucht schon Federn? Und ich bin immer noch in der gleichen Höhle rein. Glaubt ihr das? Ey? Also nein, ich habe mich natürlich ein bisschen weitergegraben, aber trotzdem nicht wirklich weit. Und leck die Komplexe da rein überall. Dann komme ich ja gerade Komplex selber über so. Was ist das Gegenteil von Grössenwahnsinn? Nämlich gerade das Gegenteil, so Minimalwahnsinn. Ich fühle mich so klein da rein. Geht's jetzt auch wieder weiter? Ah, ah. Ah, da ist fertig. Okay. Ah nein, da geht's weiter. Ah, gut. Ah, zum Auffüllen habe ich doch noch andere Scheiße. Gut, da hat's nichts. Sehr schön. Gefällt mir gut. Dann da hinten. Dort sehe ich wieder Eisen oben dran. So. Wow. Ja, ich denke mal, das ist das Letzte gewesen. Das sagt mir einfach mein Urin. Ja, mein Urin ist richtig. Hey. Wo ist das? Hast du aufgenommen? Ja gut. Ja, nur so der halt. Gut. Was ist dort oben? Nichts. Nein. Okay, gut, die Höhle wäre discovered. Jetzt frage ich mich nur, von wo bin ich gekommen? Ich habe wieder ein Skelett gehört. So. Wieder ein bisschen zurück da. Wieder in der Real Cave. Wow, das sieht einfach herrlich aus. He? Da könnte man heim werden. Bis ans Lebensende. Chillen und Pilz fressen. So, es hat doch sicher noch mal einen Weg da rein, wo ich noch nicht gsi bin. Da nicht. 38 und 4. Ja, jetzt, ich habe auch keine Ahnung, wie viel Gleis ich wirklich effektiv noch brauche, aber ich denke, das langt noch nicht. Hauptsache ist einfach der Langgang. Und die paar Stege könnten ja dann auch zu Fuß gehen. Also ich sag's mal so, ein Stack Eisen hole ich. Und dann der Rest, wo halt ohne Schiene läuft, dort laufe ich halt auch. Ja. Das checkt dann, wie ich meine. Ja. Right. Dort hinten ist schon wieder Eisen. Dort oben auch wieder. Hey, hey, hey. Überall, herrlich. So. Ja. Ja, gell. Du bist doch ein Schlawiner. Dann kommst du halt nicht sterben. Ganz kurz. Ja, da gehe ich nachher hin, weil ich dort unten nochmal Eisen gesehen. Aha, sind's zwei, hä? Und ja, bevor ich stirb, werde ich dann wieder peaceful rein tun, weil es scheisst mich an, dort mit so viel Zeug jetzt wieder verrecken und zuerst go Essen holen. Und ja, ich bin ein bisschen ungeduldig, ich weiss. Und ein bisschen faul auch. Okay, mein Stack ist bald voll. Sehr schön, das gefällt mir doch gut. Gut. Jetzt fehlt noch genau noch ein Eisen für den Stack voll, aber das ist voll easy. Ich habe immer noch ein bisschen Spass am Höhlenkunden gerade. Da zombelt's wieder, hä? Gut. Ja, ich suche die Zombies jetzt nicht, weil ich immer noch dort vorne so einen Gang habe. So, da wieder Skelettis. Aber weißt du was? Scheißegal. Ich will jetzt die Burg machen. Gut, und das eine nicht, um das Tag voll machen, kommt natürlich nicht. Das ist auch geil. Da haben wir noch ein bisschen Zeit zum Erkunden, voll easy. Und zwar geht unsere Erkundung dort oben weiter. Ich wollte eigentlich nur Stege bauen, aber das ist mir auch recht. Na komm, ich habe ein bisschen Lust, um noch ein bisschen mehr erkunden. Es tut mir jetzt leid, ich habe mehr Lust zum... Ich habe auch Lust zum Burg bauen, klar, aber... Ja, Cobblestones habe ich easy noch. Aber ich weiss halt nicht, ob es langt. Aber es ist gerade so spannend. Gib mir das. Wow, jetzt ist es aber wieder ein bisschen easy lägig. Yeah. Hätte ich fast übersehen. Yeah. Oh, nur eins. Mhm. Gut. Dann habe ich gesehen, geht es da noch runter. Wenn da schon wieder Skelett sind, würde ich mal behaupten, könnte es da einen Dungeon haben. Das sind schon wieder zwei, hä? Hm. Ja. Ja, gell, hallo? Ja gut, das ist mir zu riskant, sorry, cheese. Ich habe jetzt andere Prioritäten gesetzt. Da ist Wasser. Ha! Geht's irgendwo abwärts? Aha, leider nicht. Ich habe gehofft, es könnte gerade in meinen Wasserfall hineinführen, aber von daher bin ich, glaub, noch ein bisschen zu weit weg. Ah, dort unten ist es ja schon wieder. Hey, ich bin mega weit oben, hä? Sieht geil aus. Also mega weit. Klar, es geht noch weiter natürlich. So.